Dass die Schulmedizin in vielen Bereichen eher einem Reparaturbetrieb gleicht, der auf Symptome schaut und dann versucht, die in den Griff zu bekommen, ohne an die eigentlichen Ursachen heranzugehen, ist eben der große Unterschied zu einer ganzheitlichen Medizin, die den Menschen in seiner umfassenden Struktur und in seinem umfassenden Wesen in Augenschein nimmt und auf die Art und Weise natürlich zu ganz anderen Ergebnissen kommt. Oft sind diese Ergebnisse dann auch noch sehr viel effizienter und wirkungsvoller und vor allen Dingen, man kann von einer wirklichen Heilung reden. Und darum geht es im folgenden Gespräch. Liebe Zuschauer, ein herzliches Willkommen. Diese Bereiche der Biophysik, der Biochemie, aber auch der Psyche, den Menschen in einer solchen Gesamtheit zu betrachten, ist ja eine Spezialität bei euch und ein Merkmal. Wenn man sich darüber im Klaren ist, oder stellt man sich natürlich die Frage, wie diese Dinge untereinander so zusammenhängen, dass sie dann Menschen entweder gesund oder krank machen. Was würdest du dazu sagen? Ja, also wenn man es mal aus der ganz physikalischen Sicht schaut, und das ist von Gaiai, von vielen anderen beschrieben worden, es gibt auch ganz hochkomplizierte Begriffe, die haben dann Mathematiker und Physiker irgendwann zusammengeschraubt, also zum Beispiel die Fermi-Pasta-Ullmann-Regression, bestimmt noch kaum einer gehört bisher. Ja? Das heißt also, das ganz Entscheidende, um überhaupt Leben zu erwecken, sind sogenannte kohärente Wellen. Aber ich spreche es in der Physik, wird es gleich deutlicher. Ja? Das heißt, wir brauchen eigentlich eine Negentropie, also das heißt eine Ordnung im System und nicht das Gegenteil. Wir erleben aber ständig nur das Gegenteil. Ne? Also wenn ich jetzt von den Belastungen ausgehe, der Mensch ist ja grundsätzlich so angelegt, dass er eigentlich kohärente Wellen verteilen kann und kohärente Wellen aufnehmen kann. Das heißt, er ist in einem ständigen Austausch mit seinem Umfeld. Wir haben ein fast 20 Kilometer großes Feld um uns herum, das jetzt mal physikalisch gesprochen voller innerer und äußerer Elektronen ist. Das hat also König belegt, das haben verschiedene andere auch belegt. Das heißt also, wir haben ein Vielfaches oder ein Pendant des Körpers nur in Wellenform um uns herum, mit dem unsere DNA ständig austauscht. Das wäre jetzt der physikalische Weg. Die Frage ist natürlich, was tauschen wir aus? Und das wiederum ist abhängig davon, was wir bisher emotional erlebt haben, vor allem von unseren Erfahrungen, von den Bedeutungen, die wir eigentlich geben. Und man muss bedenken, dass wir ständig der Beobachter sind. Das hat ja die Quantenphysik auch gezeigt. Mhm. Und wenn man sich mal vorstellt, wir bestehen aus ungefähr 10 hoch 20 Atomen. Wenn wir jetzt ein elektronenmikroskopisches Auge hätten, würden wir sehen, dass der Kern unheimlich klein ist. Ja, und dass die Elektronenbahnen, heute wird auch schon ein anderes Atommodell beschrieben, um überhaupt an die Hülle des Atomes zu kommen, wenn man sich das jetzt mal nach dem alten Bohrmodell wie so ein Ball vorstellt, da müssten wir vom Kern bis zum Ball ungefähr 500 Mal zur Sonne und zurückfahren. Ja, das heißt, wir haben also unglaubliche Weiten in diesen Atomen drin. Wir vermuten nur, dass es hier eine Materie ist, aber selbst die Materie, das haben auch einige andere bewiesen, existiert nicht wirklich. Das sind Wahrscheinlichkeiten für kurze Zeit. Wir haben nur gelernt, das so wahrzunehmen in unserem System. So, und was jetzt eigentlich die Materie baut, das ist das, was in diesem riesen Vakuum, in diesen Atombällen sozusagen eigentlich drin ist. Und das können wir mit entsprechenden Methoden aktivieren. Und das nennen wir jetzt auch Biophysik. Ja. Wir brauchen aber, damit genau diese Frequenzen auch im Körper ankommen, damit wir Materie bauen können, es ist auch bekannt, welche Organe welche Frequenzen brauchen, brauchen wir aber ein materielles Konstrukt. Das heißt also, wir können nur Informationen aus diesen Räumen, die das Vielfache von unseren Systemen enthalten, von den Augen, den Ohren, der Haut oder sonst was, nur dann abladen, wenn die körperliche Struktur schon so einigermaßen ausgereift ist, also nicht zerrissen, wie das bei unseren Zellmembranen oft der Fall ist, erst dann durch den Austausch mit diesen Frequenzen, mit der Materie, entstehen praktisch sogenannte stehende Wellen, die laufen hin und her und die erlauben es dann praktisch erst, den Körper aufzubauen. Also es ist recht komplex. Jetzt du hast jetzt die Biophysik angesprochen, die Biochemie ja auch eine Rolle und ja. Dann, das fand ich jetzt sehr spannend, dass wir als ein emotionales Wesen, dass auch da die Erfahrungen und das, was wir gerade empfinden und in welchem Zustand wir gerade sind, ebenfalls mit in dieses ganze Konstrukt mit rein wirkt. Richtig.
Genau. Und das ist ein ganz, ganz entscheidender Punkt. Es gibt ein ganz tolles Buch, ich muss ihn jetzt wirklich mal lobend erwähnen, einen Kollegen, der auch im neurologischen Bereich unterwegs war, das ist der Dr. Joe Dispenza, der hat fantastische Bücher geschrieben. Klar mache ich jetzt Werbung für ihn, aber er hat es auch verdient, muss man sagen. Ja? Joe Dispenza, um das mal zu erwähnen, hat vor vielen Jahren im Triathlon ist zusammengefahren worden mit 90 Stundenkilometer durch einen Geländewagen. Ja? Das heißt also, die Wirbelsäule im unteren Teil war mehr oder weniger Suppe. Und musste dann auf dem Bauch liegen, konnte sich kaum noch bewegen. Und da hat man ihm natürlich eröffnet, wenn du jetzt hier aufstehst, dann hast du sofort eine Querschnittslähmung und nichts funktioniert mehr. Und das ist hochgradig gefährlich. Ja? Das heißt, deine einzige Möglichkeit ist jetzt ein Exoskelett anzuziehen. Das heißt, man operiert dir dann Stäbe links und rechts entlang der Wirbelsäule ein. Und das Leben ist dann nicht mehr verzückend. Das heißt, man kann sich kaum noch bewegen, aber zumindest mal kannst du einigermaßen ohne Querschnittslähmung rumlaufen. Da hat er sich von verschiedenen Meinungen eingeholt und sein Wort war, niet, nein, mache ich nicht. Ja? Und hat sich dann 9,5 Wochen auf den Bauch gelegen und ist nach diesen 9,5 Wochen, nach den Methoden, die er dann entwickelt hat, aufgestanden, als ob nichts wäre, mit komplett normale Wirbelbildung. Ist unvorstellbar. Ja? Er hat aber in der Phase 3 Wochen lang mit seinem Körper gekämpft. Er hat also ein Modell entwickelt, das Modell von Geist und Körper. Das heißt also, eigentlich soll es ja so sein, dass das Gehirn, unsere Gedanken, die darauf folgenden Neurotransmitter und die Bahnen, die wir hier entwickeln, dass die immer noch Herr sind über die Emotionen und den Körper. Ja, bei uns ist es meistens so, dass wir richtig emotional süchtig sind. Das heißt, wir gehen in diese Schmerzsucht hinein, wir gehen in diese ganzen Sachen hinein, merken aber nicht, dass wir das eigentlich selbst sind, dass wir das durchaus verändern könnten und bilden richtig, man könnte sagen, richtig Betonbahnen im Gehirn. Und er hat dann gelernt, aus der ganzen Sache auszutreten. Es war ihm durchaus klar, jetzt nach diesen quantenphysikalischen Dingen, das ist ein schönes Modell, dass wir selbst Herr der Lage sind. Das heißt, wir können im Prinzip bestimmen, welche Atome mit welchen Inhalten nehmen wir zum Körperaufbau und nicht der Körper bestimmt, was wir tun. Ja? Aber wir merken oft diese Sucht überhaupt nicht mehr. Es gibt sehr viele Menschen, ich bin ja auch Psychiater, sehr, sehr viel mit zu tun gehabt, mit den ganzen posttraumatischen Belastungsstörungen und so weiter. Und das beruht letztlich endlich immer darauf, dass wir immer wieder diese alten Pfründe hineinbringen. Jetzt hat eine unserer Firmen zum Beispiel die Aufgabe, jetzt nicht nur die Therapie vor Ort zu machen, sondern auch Möglichkeiten zu finden, was kann ich dem Patienten geben, damit er zu Hause auch stabil bleibt in der ganzen Phase. So, und da gibt es fantastische Systeme, die zum Beispiel in der Lage sind, diese Traumata, die wir erlebt haben, im Prinzip zu überschreiben. Wir können das nicht lösen. Das heißt also, Traumata und Erlebnisse sind ganz fest in den Elektronen oder in deren Kindern, könnte man sagen, in den Photonen integriert. Ja? Aber wir können das überschreiben. Und allein die Psychotherapie reicht in meinen Augen nicht aus, weil wir immer nur einen sehr kleinen Teil erreichen. Und das hat ja auch die ganze Freud'sche Psychotherapie gezeigt. Das musste ich auch noch alles lernen, um Abschlüsse in Deutschland zu bekommen. Ich habe da wirklich nie große Erfolge gesehen. Also ja, wenn man ganz ehrlich ist, international wird beschrieben, dass sie mit der tiefen Psychologie vielleicht 4-8% verändern. Klar hängt es vom Individuum ab, aber die große Gefahr ist natürlich immer die Reaktivierung alter Traumata. Und was machen wir, wenn wir die reaktivieren? Wir nehmen den alten Mist, ja? Heim nennt das Hyperraum, also das, was dort gespeichert ist an Emotionen, und bauen im Prinzip wiederum den alten Körper. Das heißt, wir leben eigentlich in der Vergangenheit, statt für die Zukunft eigentlich einen neuen Körper zu bauen. Ja. Jetzt kommt, das werden wir nachher auch noch sehen, das wird so quasi nebenbei angesprochen, als beeinflussendes Element neben der Psyche, neben der Biophysik, neben der Biochemie auch noch so etwas, was für den normalen schulmedizinischen Betrieb, ja, ich sag mal, völlig abstrus klingt, wie karmische Belastungen. Wie muss man sich denn das, hängt das auch dann letztendlich mit der Quantenphysik zusammen, dass wir Dinge mitbringen, die dann ebenfalls Auswirkungen auf das Wohlbefinden haben? So ist es. Man könnte verrückt werden, wenn man sich vorstellt, was wirklich alles an uns hängt. Ja, wir haben einerseits diesen Körperraum, der ist gut berechnet worden von Physikern, Länge, Breite, Höhe und die Zeit oder die sogenannte Raumzeit. Ja, dann haben wir eine Schicht, die entspricht eigentlich dem Strukturraum. Das ist eigentlich die Schwingung der DNA, die hat auch eine bestimmte Ausdehnung. Diese DNA wiederum geht über stehende Wellen, das ist recht komplex, wiederum in Verbindung mit einer Phantom-DNA, das hat Garjajew zeigen können.
hat sogar Verfahren entwickelt, wenn wir diese Phantom-DNA, die im ständigen Austausch mit unserer DNA ist über Photonen, also über Licht, ja, wenn wir die reparieren, repariert sich sogar die körperliche DNA. Da gibt es fantastische Fälle bei Mukoviszidose und solchen unglaublichen Heilungen. Obwohl die normale DNA immer noch die Fehler aufzeigt, hat bereits die Phantom-DNA, die er dann sozusagen nochmal aktivierte, hat die Möglichkeit dann gehabt, die fehlenden Enzyme so umzubauen, dass die Kinder mit Mukoviszidose gesund wurden oder verschiedenen anderen Sachen. Ja. Dann haben wir einen riesigen Raum um uns herum. Wenn man jetzt von den Atommodellberechnungen ausgeht, klar ist das alles strittig, wird dann spekuliert, dass dieser Raum etwa 20 Kilometer groß sein soll. Ich habe es eben schon mal angeführt, ja. Der eigentlich die ganzen, man könnte auch sagen, das morphogenetische Feld, das der Schädrig ja schon 85 beschrieben hat, damals noch verlacht, mittlerweile wieder gehuldigt, klar, weil man dann natürlich nachweisen konnte, dass hier einiges passiert. Und in diesem Raum ist eigentlich unsere Erneuerung. Das heißt also, wir haben etwa 10 hoch 147 Möglichkeiten, ständig den Körper neu zu bilden. Ja? Die Spencer und andere beschreiben, sich berufend auf verschiedene Quantenphysiker, dass wir praktisch pro Sekunde 7,8 Mal unseren Körper neu bauen, pro Sekunde. Das entspricht genau diesen Schumann-Frequenzen des Kosmos bzw. der Zirbeldrüse, die ja den ganzen Körper taktet. Also es macht durchaus Sinn, die richtige Taktung zu haben, um auch im richtigen Moment die richtigen Frequenzen einzugeben, die richtige Materie zu bauen, die richtigen Enzyme zu bilden, die richtige Genexpression zu haben. Also ein unglaubliches Zusammenspiel von Puzzles, die hier laufen. So, und jetzt kommt der Punkt, was bitteschön entscheidet denn, was wir aus diesen 10 hoch 147 Möglichkeiten wirklich in den Körper hineinbringen? Und das ist die Erfahrung. Ja, dann könnte man auch sagen, das ist das Karma und alles, was dranhängt, weil dann gibt es einen Raum, der ist noch größer. Das ist in der Physik nennen wir den Hyperraum. Man könnte den aber auch Seele oder Emotion nennen. Und der entscheidet darüber, was jetzt an Auswahl praktisch in meinen Körper hineinkommt. Ja. Ja? Und da laufen sicherlich auch die ganzen karmischen Prozesse, die ganzen Reinigungen ab. Und ist es so, wenn wir mal verstorben sind, ist es so, dass zwar der Körper weg ist, ja, aber wir haben also nach der alten Postulation bestehen wir aus 12 Dimensionen. Die kleinsten Einheiten sind kleine Planck'sche Körperchen, auch die auch 12 Dimensionen haben. Das sind die kleinsten bewusstseinstragenden Einheiten, also so wie im kleinsten, so im größten. Ja. So, und dieser Hyperraum, dieser karmische Raum, der entspricht den Dimensionen, man kann überlegen, x9 bis x12. Ja? Und mittlerweile spricht man auch von x13 und x14, also das ist noch nicht so ganz erforscht, was da genau läuft. Und dort laufen diese ganzen karmischen Prozesse ab, die man natürlich im Prinzip entlasten muss. So, jetzt komme ich ins Spirituelle, das heißt, es ist so, dass wir ohne dieses Gehirn, dieses Filtersystem Gehirn, was jetzt noch organisch funktioniert, weitaus nach dem Tod, zum Beispiel dem körperlichen Tod, haben wir ja immer noch diese anderen 8 Dimensionen, die durchaus arbeiten. Das heißt, man konnte nachweisen anhand der vielen, vielen Nahtoderfahrungen und Menschen, die auch wiederbelebt wurden, gerade bei hypoxischen Hirnzuständen, bei Herzstillständen und so weiter, dass das Bewusstsein nicht an den Körper gebunden ist, sondern natürlich sehr viel weiter geht. Ja? Und dieses Bewusstsein lebt ja weiter. Und es ist wahrscheinlich nicht die Lösung, sich umzubringen, wenn man irgendwelche Probleme hier hat, weil in dieser anderen Welt, in der wir also aus diesen anderen Dimensionen heraus leben, ist es so, dass diese Hirnfunktion in der Form, wie wir sie jetzt kennen, nicht mehr filternd wirken kann. Das heißt also, dass diese alten Ereignisse umso schlimmer sind. Und das haben auch die Tibeter beschrieben. Ja. Und die gilt es natürlich auch aufzulösen. Aber das heißt, wir haben also in der Phase, in der wir körperlich auf der Erde herumtanzen, haben wir die Möglichkeit, wahnsinnig viel zu lernen und natürlich zu verändern. Das heißt, wenn wir tot sind, wird es deutlich länger dauern oder schwieriger werden. Ja. Also was damit deutlich ist, vor dem Hintergrund, was du jetzt schon einfach sehr komprimiert dargestellt hast, ist die Dimension der medizinischen Herausforderungen, aber auch der medizinischen Möglichkeiten, die man hat, wenn man all diese Dinge berücksichtigt und wie schmalspurig sich dagegen bei aller Berechtigung in Einzelbereichen, darum geht es auch gar nicht, aber wie schmalspurig da sich eine Symptombehandlung ausnimmt, die die Psyche, das Karma, die Biophysik und die Biochemie in den weitesten Bereichen außen vor lässt, sondern einfach nur sagt, okay,
hier gibt es Kopfschmerzen und dann nehme ich dann einen der berühmten Klassiker und dann ist das Problem gelöst. Also das ist wirklich eine Schmalspurmedizin und das, was wir uns im Folgenden ansehen wollen, auch mit Beispielen von der Diagnostik bis zur Therapie, ist das, was bei euch in der Praxis und in der Klinik richtigerweise formuliert so passiert. Und wir schauen uns halt einfach mal die einzelnen Schritte und die einzelnen Möglichkeiten an. Und auch da wird dann jetzt sehr schnell deutlich, dass die Blutabnahme und ein EKG nicht diejenigen Dinge sind, mit der man dann im Sinne eines schnellen Abfrühstücken eines Patienten dann auch durch ist und sagt, okay, das passt alles oder passt eben auch nicht. Und dann gibt es noch ein paar Medikamente und der Arztbesuch, der bei euch locker auch einen Tag in Anspruch nimmt, ist dann nach 7 Minuten erledigt, weil mehr die GOE nicht hergibt. Fangen wir an mit den diagnostischen Wegen, die sehr breit sind. Da habe ich nachher dann nochmal eine Frage zu. Eine der Dinge, die am Anfang stehen, ist ein Scan der Wirbelsäule. Also wir führen im ersten Schritt erstmal einen Scan durch. Da wird Ihr Körper, Ihre Organe, Ihre Hormone, Ihre Zellen werden abgescannt. Hier sehen Sie jetzt gerade den Scan. Hier wird gerade die Wirbelsäule abgescannt. Und man kann dann Bereiche sehen, wo die Energie herabgesetzt ist und wo es zum Beispiel einen Überschuss an Energie gibt. Das System unterteilt auf einer Skala von 1 bis 6, wie der energetische Zustand gerade ist bei Ihnen. Und zwar das Organ für Organ. Und hier sehen wir bei Ihnen, dass zum Beispiel bei der Gelenksoberfläche alles im Normalzustand war. Und so scannt er eben Gewebe für Gewebe einmal durch, Organ für Organ, bis wir jetzt am Ende sind. Und als nächster Schritt ist dann die Therapie, sodass wir energetische Mangelzustände ausgleichen. Also Scan der Wirbelsäule, wir hören gerade die Frage Energiedefizit oder Energieüberschuss. Was sehen wir hier? Was ist das? Okay, also bevor ich Materie baue, müssen bestimmte Teilchen, die die Information für diesen Bau der Materie, zum Beispiel der Wirbelsäule, der Augen, der Haare und so weiter haben, sich in einer bestimmten Drehrichtung befinden. Nach Pauli gibt es das Pauli-Prinzip, das heißt also, erst wenn die Elektronen sich antiparallel bewegen, können wir Materie bauen und wenn sie sich parallel bewegen, bauen wir Mist. Ja? Das heißt, hier ist ein System von Professor Nesterov entwickelt, vor dem man wirklich den Hut heben kann, das weltweit ganz, ganz großen Anklang mittlerweile gefunden wird. Am Anfang war es dann Oberon genannt, mittlerweile nennt man es Hospital und es gab verschiedene andere Namen. Und leider gibt es auch viele Raubkopien, die relativ wenig Effekte haben, muss man dazu aber auch mal sagen. Ich habe das wirklich mit ihm diskutiert. Wir waren letzte Woche in Moskau und er hat mir dann Beispiele gezeigt, was mit Raubkopien eigentlich passiert. Und das heißt, wir brauchen wirklich diese Originalsoftware, sonst funktioniert das nicht. So, und die ist in der Lage, Körpersysteme im Prinzip zu messen. Und zwar bevor sie schon, oder ich sollte mal besser so sagen, es wird zwar auch ein Körperteil gemessen, aber es wird auch die dazugehörige Spindrehung schon gemessen, ja, die genau diesen Körperteil aufbaut, ja, der dazu führt. Und es wird also gemessen, ist das im Vorfeld, das was hier reingebaut werden soll, um meinen Finger hier zu bauen, ist das schon krankhaft, baue ich schon gleich irgendwelche rheumatoiden Krankheiten mit ein oder wird das gesund werden? Das heißt, das System ist unglaublich in der Lage, bevor das hier im Grunde genommen körperlich umgebaut wird, schon zu sehen, was der Mensch für ein Problem hat und das eigentlich zu drehen. So, und diese Regulation läuft eigentlich in 6 Stufen. Was noch gesagt werden sollte, ist vielleicht, dass auch das Bestehende, das sind ja alles Atome und Schwingungen und so weiter mit den Frequenzen innen drin, genauso wieder so umgebaut werden kann, dass es zur Korrektur kommt. Und Stufe 1 wäre eine Regulation Starre, die dann auch gezeigt werden kann, wenn der Körper abgescannt wird. Stufe 2 wäre optimal, also mit der optimalen Spin-Drehung. So, und dann wird es natürlich immer schlechter. Bis hin zur Stufe 6 haben wir die absolute Regulation Starre, zum Beispiel bei Tumorpatienten. Das wird dann grafisch gezeigt mit schwarzen Punkten. Ja.
Und dazwischen kriegen wir auch eine Menge Informationen. Die Russen nennen das Nosologie oder die Pränosologie, das heißt also über die Ursachen der ganzen Geschichten, wie das zusammenhängt. Ja. Und da staunt man nicht schlecht. Also wenn ich jetzt mal das Beispiel Auge nehme, Makuladegeneration oder ähnliche Dinge, dann ist es ja so, dass wir eigentlich in der Augenmedizin eigentlich nur das Auge behandeln, was einfach unmöglich ist. Wir müssen das gesamte System behandeln. Wir müssen die Plaques behandeln, wir müssen den Zuckerstoffwechsel behandeln. Wir wissen zum Beispiel, wenn Insulin an die Zellen nicht andocken kann, wie das bei fast 70% der Menschen ist, wir haben alle Insulinrezeptorresistenzen, je nach Stress, den wir im Leben haben, werden die Membranen zerrissen. So, und das Schiffchen kann nicht mehr an den Hafen, also nicht mehr andocken. Und das Insulin läuft dann quasi in die Arterien und Venen hinein, macht dort heftigste Plaques und nicht das arme Cholesterin, das wir dringend zum Leben brauchen. Also das sind aber ganz wichtige Ursachen solcher Augenerkrankungen, die man mit relativ einfachen Mitteln auch wieder bessern kann. Ja. Und dieses, ich nenne es jetzt mal Oberon, ist in der Lage, solche Erscheinungen zu diagnostizieren, die Vorboten schon lange zu sehen, aber auch akut im Prinzip umzubauen. Ja. Also insofern haben wir hier eines der Beispiele oder eines der ganz großartigen Beispiele, wo die Diagnostik und die Therapie im Prinzip Hand in Hand. Genau. Ist aber etwas, was wir jetzt immer wieder erleben werden, dass etwas diagnostiziert wird und dann gleichzeitig etwas ist, was dann die Informationen und die Möglichkeit zur Hilfestellung auch in Richtung Therapie gibt. Zweites, was wir uns ansehen, da wird mit Biophotonen gearbeitet bei Zirbeldrüse und im Nackenbereich. Auch da nachher nochmal eine kurze Erläuterung. Wir sind jetzt bei dem Gerät, das Biophysio heißt. Es kommuniziert über Biophotonen. Und zwar kommen die Biophotonen hier aus dieser Elektrode heraus. Das ist ein Infrarotlicht. Das werde ich Ihnen gleich an das dritte Auge legen. Und zwar dient es dazu, die Zirbeldrüse anzuregen und das gesamte zentrale Nervensystem zu aktivieren und die beiden Gehirnhälften zu synchronisieren. Im nächsten Schritt werden wir die Elektrode an die Halswirbelsäule legen. Das ist dann das orthopädische Programm, das dazu dient, die Wirbelsäule zu begradigen, damit sich alle Organfunktionen wieder regenerieren können. Gut, dann starten wir jetzt. So, Sie dürfen jetzt ruhig liegen bleiben und entspannen und an etwas Positives denken. Ich komme dann gleich wieder. Jetzt starten wir das orthopädische Programm zur Wirbelsäulenbegradigung. Dazu legen wir die Elektrode an die Halswirbelsäule. Genau, danke. Okay, das dauert jetzt ungefähr 20 Minuten. Und so lange können Sie entspannen. Biophotonen auf das dritte Auge klingt jetzt auch erstmal wieder etwas esoterisch, ist aber etwas, was organisch absolut berechtigt ist und einen organischen Grund hat. Da geht es um die Zirbeldrüse. Ja, also erstmal zu den Biophotonen. Weltberühmt ist natürlich Pop geworden. Ja. Mit der Entdeckung der Biophotonen ist am Anfang nicht gerade gehuldigt worden, sondern eher fertig gemacht. Ja. Da haben es aber auch die Japaner und andere nachgewiesen. Und mittlerweile wissen wir sehr genau, wo auch diese Biophotonen produziert werden, nämlich zum großen Teil zwischen Komplex 3 und 4 der Mitochondrien, also der Atmungskette. So, und diese Biophotonen, man könnte auch sagen, das blau-violette Licht hat ungefähr 415 Nanometer, steuert den gesamten Körper, aber auch den gesamten Kosmos. Ja? Also Denken wäre zum Beispiel ohne Biophotonen überhaupt nicht möglich. Ja? Und das heißt, wir haben Interaktionen zwischen den Zellen durch Biophotonen, wir haben Interaktionen von Enzymen zur DNA. Du tust jetzt Folgendes über Biophotonen. Wir haben im Prinzip die Kommunikation der DNA zur Phantom-DNA oder zu diesen Welten, die um uns herum sind, über Biophotonen. Das geht überhaupt nicht anders. So, und dann macht es natürlich absolut Sinn, die richtigen Signalphotonen zu nehmen. Es sind nicht alles Biophotonen, sondern es gibt auch andere. Ja? Das heißt, wir brauchen eine Kohärenz.
Man kann zum Beispiel Elektronen mittlerweile mit spezifischen Verfahren, spektroskopischen Verfahren untersuchen. Und es ist sehr wohl ein Unterschied, ob ich jetzt dramatische Entropien in meinen Elektronen drin habe. Das heißt also, dass diese Photonen völlig chaotisch sind, oder ob ich die so geordnet habe wie einen Laserstrahl. Dann habe ich natürlich eine ganz andere, viel stringentere und saubere Information. Und bei diesem Biophys zum Beispiel, das ist ein fantastisches Verfahren, das in Sekunden wirkt, kann man zum Beispiel Biophotonen erstmal über die Augen eingeben. Das sind Frequenzen von, ich weiß nicht genau, 700 noch irgendwas, also eher so Rotlicht in den Bereich. Wirkt sofort auf das Mittelhirn und strukturierend auf das gesamte System, dann auch auf das Kleinhirn, und ordnet und koordiniert eigentlich den ganzen Körper. Man gibt es dann aber auch hier auf die Stirne und auf verschiedene andere Körperregionen, vor allem solche, in denen eine Masse von Meridianen zusammenlaufen. Und wir haben wirklich schon fantastische Dinge gesehen, also gerade mit diesem System. Es gibt ja in der zunehmend auch in der Szene der Heilpraktiker, Therapeuten, die ja eine Begradigung des Atlas zum Beispiel machen. Ja? Und mit einem relativ großen Aufwand, mit einem großen Bromborium, das schafft das System in 2 Sekunden. Wir haben das also gemessen. Also Hüftstellungen zum Beispiel, Halsstellungen, Atlasstellungen, wirklich auf die Zentimeter genau, und das System kriegt das viel, viel schneller hin. Also das heißt also, wir haben offenbar wirklich eine Korrekturfunktion im eigenen System, die wir einfach nur aktivieren müssen. Und das macht das System. Ja. Das nächste, was wir uns ansehen, ist das AMSAT. Ein Messgerät, bei dem du einmal im Stehen und einmal im Sitzen auch wieder gescannt und diagnostiziert wirst. So, wir sind jetzt bei der Messdiagnostik angekommen. Wir fangen mit dem AMSAT an. Das AMSAT setzt sich zusammen aus den Stirn-, den Hand- und den Fußelektroden. Hier wird ein schwacher Strom durch Ihren Körper geleitet, der aber ungefährlich ist. Und hierbei wird der Körper in unterschiedliche Areale unterteilt. Das basiert alles auf der Leitfähigkeit des Körpers. Und zwar dort, wo zum Beispiel entzündliche Reaktionen vorherrschend sind oder Wasseransammlungen. Dort ist die Leitfähigkeit erhöht und dementsprechend detektiert der Computer ein anderes Signal. Und anderes Gewebe, das zum Beispiel Ablagerungen hat oder arthritisches Gewebe, Knochengewebe, hat eine geringere Leitfähigkeit. Und so kann man eine Landkarte des Körpers bekommen von Überregulation und Unterregulation. So kann man sehen, wo der Körper zum Beispiel übersäuert ist. Und jetzt fangen wir mal an. Jetzt starte ich die erste Messung. Sie werden ein paar Blitze sehen, aber das ist völlig normal. Und jetzt geht's los. So, wir machen jetzt noch eine Messung im Stehen. Sie können dann einmal aufstehen. Okay, jetzt dürfen Sie sich wieder setzen. AMSAT, was ist das? Also das AMSAT ist eine Segmentalanalyse der verschiedenen Körperorgane. Alle diese Systeme, die die Regulation messen, die also viel weiter gehen als jetzt nur eine punktuelle Messung, arbeiten meistens über eine Fourier-Analyse, also das heißt über eine annähernde Berechnung der Systeme, die untereinander verschaltet werden. Man misst hier konkret den Hautwiderstand, die Hautspannung und solche Parameter, aber nicht nur im Äußeren, sondern auch im Inneren. Ja? Und es gibt da pathologische Areale, die das System ebenfalls aufnehmen kann. Und erstaunlich ist, wie genau das AMSAT zum Beispiel etwa ähnliche Dinge zeigen kann wie Röntgenbilder, also in den verschiedenen Körperorganen oder zum Beispiel in der Wirbelsäule. Ohne die Nebenwirkung. Ohne dass die Patienten mir erzählt haben, was eigentlich das Problem ist, sehen sie praktisch schon vorher, innerhalb von Sekunden, wo die Problematik eigentlich ist. Und das wird dann in Prozenten genau berechnet. Also das heißt, es gibt eine Skala, ganz optimiert wäre jetzt zwischen plus 5 und 15% plus. Ja. Das wird dann grafisch in grün dargestellt, indem der Mensch in den Organen, die jetzt hier grün dargestellt werden, im Optimum ist.
Das schaffen wir natürlich alle nicht jeden Tag, weil wir ständig im Umbau sind. Dann gibt es Areale, die liegen höher, also 15% bis zu 100%. Da könnte man jetzt von Versäuerung und ähnlichen Dingen und Blockaden sprechen. Oder es gibt die Areale, die sind tiefer, das wird dann in Blau dargestellt, mit einem erheblichen Energiemangel. Und das kann das System prozentual genau zeigen. Ja. Bioscan ist die nächste Diagnostik, wo es um die Analyse des Energiefeldes des Menschen geht. Wir machen mit dem nächsten Gerät weiter, das ist das Bioscan. Dabei bekommen Sie diese Elektrode hier in die Hand, in die rechte Hand, genau, und dann halten Sie es so mittig und hoch. Und hier wird Ihr Energiefeld analysiert. Es erfolgt eine Analyse vom kardiovaskulären System zum Beispiel, vom Lungensystem, Magen-Darm-Trakt wird analysiert, Hormone, Mineralien, Aminosäuren. Wir gucken uns im Prinzip alles an und schauen dann, was in Unter- oder Überfunktion liegt. Das dauert jetzt ungefähr 1 Minute und dann sind wir durch. Okay, die Messung ist fertig und wir können jetzt mit dem nächsten Gerät weitermachen. Energiefeld des Menschen. Also das ist ein ganz interessantes System. Wir wissen aus der bemannten Raumfahrt, dass wir einen bestimmten Energieinhalt brauchen, sonst brechen wir zusammen. Das heißt, wir können, es gibt einen Energiestoff, der in den Kraftwerken der Zellen, in den Mitochondrien gebildet wird, das ATP. So, und wenn wir hier unter 40% der Bildung eigentlich sind, brechen erstens schon mal unsere Stromversorgungssysteme zusammen. Das heißt, die sogenannte Natrium-Kalium-Pumpe, um mal ein Beispiel zu nennen. Der Tumorpatient hat in der Regel dort, wo Tumorzellen gebildet werden, gerade noch ein Stromäquivalent von ungefähr minus 15 Millivolt. Das heißt, er kann damit kein Aktionspotenzial mehr auslösen, weil in den Tumorzellen die Mitochondrien nicht mehr laufen. Das heißt, die produzieren diese fast 80%, brauchen diese Natrium-Kalium-Pumpen, um Energie zu gewinnen, produziert er einfach nicht mehr. Entzündungszellen liegen wir nicht ganz so schlimm, also bei Tumorzellen minus 15, ungefähr bei minus 30, aber das reicht auch schon nicht mehr aus. Das heißt, wir brauchen mindestens minus 40 Millivolt, am besten minus 70 Millivolt. Und alle Systeme, die wir haben, sind so ausgerichtet, dass sie in der Lage sind, genau diese Stromzahlen wieder zu produzieren. So, jetzt kann man natürlich im Kosmos bei diesen wahnsinnigen Bedingungen, bei 80 Dezibel der Kühlmaschinen, des Krachs auf den Ohren, ja, der 15.000 bis 20.000 kosmischen Strahlungsattacken, die von außen kommen, oder natürlich bei den ständigen Biorhythmusstörungen oder die Zirbeldrüse kann nicht mehr arbeiten und viele andere Dinge, sind wir nicht mehr in der Lage, per Labor jetzt ATP zu messen, um zu wissen, wo der Astronaut oder Kosmonaut momentan steht, zumal das Molekül alle 4 Sekunden zerfällt. Sondern da hat man dann andere Systeme finden müssen und das ist das Fantastische. Das heißt, die gesamte russische Raumfahrt hat irgendwann gemerkt, wir brauchen Regulationssysteme und hat sich dann welche gesucht und kam wirklich schließlich bei den Chinesen an. Also ganz empirisch und hat dann zum Beispiel den Rückenmeridian beobachtet, Gallenblasenmeridian, Blasmeridian. So, und wenn man dann auf der einen Stelle zum Beispiel einen Strom hineinschießt, muss der am nächsten Meridianpunkt wieder rauskommen. Und das konnte man also nachweisen, dass das, was die Chinesen vor 4000 Jahren gemacht haben, bis auf den Zentimeter genau der Wahrheit entspricht. Das war fassungslos, hat mir Sakirzki erzählt, dass er das nicht fassen konnte. Ja. So, und dieser Meridiananalyse hat man sich dann in der Raumfahrt bedient, hat dann das Ursprungsgerät, damals das Prognos, entwickelt, dann Nachfolgegeräte, wie wir sie jetzt mittlerweile haben, die sind Bioscan oder wie auch immer, so, und können sagen, dass das, was das Gerät misst, über einen Korrelationskoeffizienten ungefähr dem ATP-Gehalt entspricht. So, und so wurden dann auch die Kosmonauten und immer noch von der Bodenstation aus teilweise durch den Kosmonauten selber, der sich dann oben in der Kapsel gemessen hat, mit den entsprechenden Daten versorgt und man konnte den auch entsprechend ferntherapieren. Ja. Herzfrequenzanalyse ist das nächste. Da geht es um Stressindex und Herzratenvariabilität. Also wir machen jetzt die Herzfrequenzanalyse. Bei der Herzfrequenzanalyse bekommen Sie auch einen Strom durch die 4 Elektroden geschickt und da wird das vegetative Nervensystem gemessen. Wir gucken, ob Sie sich eher im parasympathischen oder im sympathischen Bereich befinden. Wir gucken uns dann den Stressindex an
Und außerdem wird die Herzratenvariabilität bestimmt. Das ist der unterschiedliche zeitliche Abstand zwischen zwei Herzschlägen, der typischerweise immer unterschiedlich ist. Es gibt dann aber eine bestimmte Anzahl an Arrhythmien, die normal ist, und andere, die schon in die Abnormität weichen. Und das bestimmen wir hier mit dieser Methode. Sie können jetzt 5 Minuten lang in Ruhe liegen und entspannen, während die Messung dann läuft. Am besten auch nicht reden und tief ein- und ausatmen. Und ich sage Ihnen dann Bescheid, wenn die Messung fertig ist. Okay. Also die Herzfrequenzvariationsanalyse ist ja namentlich in der Raumfahrt entwickelt worden von Professor Bajewski, später auch Kuchera, die das dann weiterentwickelt haben. Wird immer noch verwendet, hat eine riesige Rolle gespielt im Mars 500 Projekt. Ja, also das heißt, diesem Isolationsexperiment, das ja Anfang letzten Jahres zu Ende gegangen ist, es gab aber parallel noch verschiedene Mars-Experimente mit Untersuchungen. An einem durften wir auch teilhaben über Dr. Kuchera. Und das heißt, wir untersuchen praktisch die Grundlage des Lebens, der Steuerung, ja, durch das Gleichgewicht von Sympathikus und Parasympathikus. Sympathikus ist ja derjenige, der das Leben eigentlich antreibt, der dafür sorgt, dass genügend Adrenalin produziert ist. Adrenalin ist ein Wunderhormon, das das Immunsystem anschießen kann, das entsäuern kann, das den Zuckerstoffwechsel im Griff hält und viele andere Dinge auch. So, und der Gegenspieler des Sympathikus ist der Parasympathikus. Der kann, wenn er im Gleichgewicht ist, Wunderdinge machen. Er kann uns in Ordnung bringen, er kann uns denken lassen. Er ist für den Aufbau von Substanzen verantwortlich und vieles mehr. Nur, wenn er zu stark ist, geht der Schuss nach hinten los. Das heißt, dann produziert er über 90% der Erkrankungen. Also das sind Raumfahrterkenntnisse, die man über 30 Jahre dann erworben hat, an über 125.000 Probanden. So, und man braucht natürlich dann auch ein Messsystem, das das Ganze verlässlich und reproduzierbar und sensitiv darstellen kann. Und das ist zum Beispiel diese Herzfrequenzvariationsanalyse, ohne die kein Astronaut mehr überhaupt eine Möglichkeit hat, in den Kosmos zu gelangen. Ja. Und die wird mittlerweile aber in der kompletten Schulmedizin auch verwendet weltweit. Das, was, wenn man jetzt allein diesen ersten kleinen Abschnitt sich anschaut, was man sich da, die Frage, die man sich dann stellt, ist die Bündelung und die Massierung unterschiedlicher diagnostischer Messmethoden. Ist das jetzt irgendwie so ein Overkill oder ist es so, dass du von jedem dieser unterschiedlichen Analysen Informationen bekommst, die dann irgendwann nachher mal zusammengefasst werden? Aber ich sag mal, das ist jetzt keine Spielerei, sondern ich hole mir da und da und da etwas und kriege dann erst die Gesamtschau über den Zustand des Menschen. Muss ich mich das so vorstellen? Ja, klar. Also wenn zum Beispiel Patienten zu uns in Behandlung kommen, bekommen die grundsätzlich mal 3 Grundmessungen, weil es durchaus sein kann, dass eine der Messungen nicht ausreicht. Ja? Das heißt, alle diese Funktionsanalysen sind ja so, dass sie den Körper eigentlich mit Photonen oder anderen Dingen anschießen und das System muss antworten wie ein Spiegel. Wenn der Mensch aber, weil er natürlich schwer krank ist, in einer totalen Regulationsstarre ist, dann reicht ein einzelnes System nicht mehr aus. Ja. Also zum Beispiel diese Herzfrequenzanalyse hat ja auch 8 Stufen. Ja, und top ist natürlich, wenn wir in den ersten 3 oberen Stufen drin sind. Und oft, und da gehört viel Erfahrung dazu, zu unterscheiden. Wir haben viele, die sind völlig ausgebrannt und haben plötzlich in dieser Herzfrequenzanalyse die Stufe 1, ja, was natürlich nicht sein kann, weil wir in den parallelen anderen Messungen nämlich sehen, dass der Energiemangel erheblich ist. So, und deshalb brauchen wir alle Systeme, um im Zusammenhang zu erkennen, wo das Problem ist. Ja. Biograph ist das nächste, was ihr einsetzt. Das hat ganz offensichtlich, es geht um Meridiane und das, was die Chinesen auch schon entwickelt haben, wiederum Bezug zu der alten klassischen chinesischen Medizin, die, was ich sehr, ich sag mal, bemerkenswert finde, in eine solche hochmoderne Hightech-Medizin wie selbstverständlich eingeflossen ist. Also das ist ja schon etwas, wo sich die klassische Schulmedizin viel schwerer tut und hier offensichtlich die russische Weltraummedizin
da keine Vorbehalte und keine Scheuklappen und irgendetwas hat, sondern wenn die Chinesen vor 4000 Jahren und früher gewisse Dinge erkannt haben, die bis auf den heutigen Tag stimmen, warum soll man nicht darauf zurückgreifen? Wir starten jetzt mit der nächsten Messung, das ist der Biograph. Bei dem Biograph werden die Meridiane des Körpers durchgemessen. Und zwar gibt es nach der traditionellen chinesischen Medizin 12 Hauptmeridiane und wir messen quasi den Qi, den Energiefluss durch diese Meridiane. Und zwar enden die Meridiane an den Finger- und Zehenspitzen. Und dort gibt es einen herabgesenkten Hautwiderstand, weswegen wir durch diese Sonde den Energiefluss dort messen können. Und jetzt bringe ich Ihnen erstmal eine Elektrode an eine Hand an und dann starten wir mit der Sondenmessung. Daraus ergeben sich Resultate über die gesamte Energieverteilung in den Meridianen und natürlich auch in Verbindung zu den Organen und auch zu der Psyche, weil jeder Meridian seine bestimmte Funktion hat und die Gesamtheit der Meridiane eben widerspiegelt, wo sie zum Beispiel Energiemängel haben oder andere Funktionsblockaden. Okay, dann starte ich jetzt die Messung. Das war's auch schon. Also ein Eingehen auf die Meridiane, auch das ist ja was Besonderes für den heutigen Medizinbetrieb. Ja, hatte ich ja eben schon mal beschrieben. Ja. Ich fand das wirklich fantastisch. Man hat zum Beispiel folgende Versuchsreihe gemacht. Man weiß ja, wo die Meridiane sind. Das sind ja Orte geringeren Widerstandes, also geringeren Hautwiderstandes, ja, über denen praktisch Energie läuft. Man könnte auch sagen ATP-Straßen. Ja. Hat dann mit einem Lichtsensor oder mit der Nadel, was ungefähr in das gleiche hineingeht, genau in den Meridian hineingeschossen und gesehen, dass Granulozyten dort explodieren. Das heißt, wir haben hier wirklich Lichtgeschwindigkeit in diesem System. Das ist bisher in der westlichen Medizin nicht bekannt gewesen. Und das ist eigentlich die Grundlage der Meridiane. Also hier geht es um Lichtgeschwindigkeitsgeschichten und höher. Das heißt, heilen können wir im Grunde genommen nur, wenn wir Geschwindigkeit haben, die höher sind als die Lichtgeschwindigkeit. Ja. Sind wir unter der Lichtgeschwindigkeit, funktioniert das nicht mehr. Und Meridiane scheinen solche Orte zu sein, die es im Menschen, in der Erde überall eigentlich gibt, die diese extrem hohen Geschwindigkeiten haben und dafür für Leben sorgen, ja, für Steuerung. Da haben wir natürlich im Westen das Problem durch das Einsteinische Dogma, dass es nichts Schnelleres geben darf als die Lichtgeschwindigkeit. Eine, ich sag mal, Vorstellung, die Wissenschaft unglaublich blockiert hat seit Jahrzehnten und das bis zum heutigen Tag noch tut. Aber das ist noch ein Spezialfall. Letzter Bereich, vorletzter Bereich im Bereich der Diagnostik, auch für mich eine sehr spannende Geschichte, dass ich die Stimme analysieren kann, also eine Stimmfrequenzanalyse, und dass es ganz offensichtlich mit dem einfach Formulieren eines einzigen Buchstabens messbar ist, ob ich da im Lot bin, ja oder nein. Genau. Wir sind jetzt bei der Stimmfrequenzanalyse. Der Hintergrund davon ist, dass die Stimme immer eine Ursprungsfrequenz trägt, die man von der Geburt mitbekommen hat. Und im Laufe der Zeit ändert sich das, weil bestimmte Traumata in die Stimme mittransportiert werden. Und deswegen machen wir hier die Analyse. Wir können hier nämlich quasi die Traumata, die in der Stimme gespeichert sind, überlagern mit positiven Emotionen. Und das machen wir jetzt im ersten Schritt. Wir nehmen erstmal Ihre Stimme auf
Und zwar einmal ohne Ohren zuhalten und im nächsten Schritt mit Ohren zuhalten. Und dazu können Sie einfach fortgehend A ins Mikrofon hineinsprechen und ich sage Ihnen dann, wenn Sie aufhören sollen. Sie können jetzt beginnen. Ja. Okay, das war die erste Aufnahme. Bei der zweiten Aufnahme können Sie die Ohren zuhalten und nochmal A sagen. Okay, fertig. So, die zweite Aufnahme besteht daraus, dass Sie sich vorher in einen positiven Zustand hineinversetzen. Und zwar visualisieren Sie das heutige oder das jetzige Problem, das Sie haben, und versetzen sich in die Lage, als sei das Problem schon gelöst. Und ja, fühlen Sie einfach die positive Schwingung. Sie können sich jetzt einen Moment Zeit nehmen, sich das Problem nochmal vor Augen führen und wie es sich jetzt löst. Wie Sie auf alle Fragen Antworten bekommen oder wie Sie irgendeine Lösung bekommen für dieses Problem. Haben Sie? Ja. Okay. Gut, dann können Sie mit diesem Wissen, dass Ihr Problem jetzt gelöst wurde, nochmal in das Mikrofon AA reinsprechen. Ich sage auch wieder Stopp. Mhm. Ja. Und jetzt nochmal mit Ohren zu. Ja. Fertig? Okay. Gut, jetzt haben wir eine neue Kurve bekommen. Diese Kurve transportiert jetzt die positiven Emotionen. Das Ergebnis, also die Stimme mit den positiven Emotionen, bekommen Sie dann als CD mitgegeben. Und die gebe ich Ihnen gleich. Sie können erstmal einen Platz nehmen im Wartezimmer und ich komme dann gleich und gebe Ihnen die CD mit. Was ist die Basis, die Grundvorstellung, dass wir so einen, irgendwie so, ich sag mal, für uns stimmigen, gesunden Urton haben in der Sprache? Also mich haben immer schon Systeme gereizt, die klar einerseits verschränkt arbeiten, das heißt auch über große Entfernungen hinweg. Ja. Also in der Diagnostik. Also eine unserer Firmen zeichnet sich gerade dadurch aus, dass wir mindestens 5 verschiedene Diagnostiken haben, die quasi in einer Ferndiagnostik gemacht werden können, ohne dass der Proband da ist. Ja. Die Stimmanalyse wird gerade in diesem Bereich umgebaut, ist aber auch schon mal als Ferndiagnostikum in der Ex-DDR benutzt worden, in der Raumfahrt, ich glaube 1966. Ja, Professor Hecht hat da einiges drüber geschrieben, von der Charité in Berlin. Und die Grundlage ist eigentlich, dass alle Körpersysteme natürlich eine bestimmte Schwingung haben. Jetzt kann man sich vorstellen, wenn jetzt die 350 Hertz Schwingung von der Milz zum Beispiel jetzt plötzlich nur noch bei 280 ist, muss natürlich irgendwas vorgefallen sein. So, aber die Gesamtschwingung aller Körpersysteme bündeln sich eigentlich im Resonanzraum der Stimme. Ja. Ja? Und wenn ich dann Abfälle habe und kann die auch noch in Dezibel genau messen, ja, oder noch anderen Einheiten, dann kann ich die auch korrigieren. Also wenn ich diese Frequenzen wieder retrograd zurückgebe. Man nimmt die Buchstaben AAA 6-mal hintereinander unter bestimmten Visualisierungen, um Konsonanten, also um im Prinzip was für alle Sprachen zu haben, weil das A kommt in allen möglichen Sprachen vor. Das ist eigentlich der Hintergrund. Ja? Und erzeugt damit bestimmte Stimmresonanzen, die wir dann eigentlich aufnehmen, vermessen können und können dann innerhalb von Sekunden eigentlich sagen, wo das Problem ist. Wo das Problem ist und wie wir im Film gerade gesehen haben, dass dann ein, ich sag mal, Normzustand wiederhergestellt werden kann, genau. Dadurch, dass ich das dann in einer anderen Weise noch einmal aufnehme und das als CD mit nach Hause nehme und mir das dann zu Hause anhöre. Das heißt, ich habe hier in wenige Minuten die Analyse und gleichzeitig auch
das Therapieinstrument Genau. und das kann ich im Autoradio oder sonst oder über Kopfhörer, wo auch immer, mir anhören und im Prinzip mitnehmen. Auch eine geniale Sache. Ja, das ist genial. Am besten über geschlossene Kopfhörer. Es gibt ja die hörbaren, die ist neurologisch gesehen doppelt geschaltet auf jeder Seite und es geht in das gesamte System ein. Ja. Skio, das ist jetzt im Bereich der auch wiederum wie das Oberon Diagnose- und Therapiegerät natürlich gleichermaßen eines, was beide Dinge leistet. Also wir sind jetzt bei dem Skio. Beim Skio wird ein Elektroenzephalogramm angefertigt, das heißt, dass die Gehirnströme gemessen werden. Als nächstes werden die Muskelströme gemessen. Galvanic Skin Response, das bedeutet, dass der Hautwiderstand gemessen wird. Und ein Trivektor-evoziertes Potential wird gemessen. All diese Messungen geben uns Aufschluss darüber, in welchem Zustand sich Ihr Körper gerade befindet. Das heißt, wie die Stromverteilung, die Stromstärke, die Stromspannung in Ihrem Körper ist. Und als additiver Wert ermitteln wir dann auch den Widerstand. Und wir sehen später die ganzen Werte hier auf dem PC. Und dann kann ich Ihnen später gleich noch ein bisschen mehr darüber erzählen. Bei dem Skio werden die elektrischen Felder gespeichert oder aufgenommen. Das bedeutet, dass das Skio auch im morphogenetischen Feld arbeitet. Und das beruht auf dem Prinzip der Quantenverschränkung. Rechts. Wir starten jetzt mit der Kalibrierung. Da wird der geopathische Stress aus Ihrem Bewusstseinsfeld ausgeglichen und wir machen jetzt auch mit dem Test weiter. Da wird die Stromstärke und Stromspannung in Ihrem Körper gemessen und der Widerstand sowie die Sauerstoff- und Wasserversorgung in Ihrem Körper. Der Test dauert ungefähr 3 Minuten und so lange können Sie in Ruhe entspannen. So, wir sind jetzt fertig mit der Therapie. Sie können dann gleich noch mal einen Moment Platz nehmen im Wartezimmer und ich hole Sie dann gleich wieder ab. Skio ist jetzt, ich sag mal, so eine quasi amerikanische Variante zu dem russischen Oberon, ist von der Leistungsfähigkeit vergleichbar und wo liegen da Ja, also das die Oberon Vorteile? arbeitet ja schon an der Grenze zwischen Nicht-Materie und Materie. Das Skio kann das auch, aber auf eine andere Art und Weise. Also zunächst mal organisch gesehen wird das Skio ja abgeleitet über Ströme, die man hier überall misst, also hier zum Beispiel in den Handgelenken, an den Fußgelenken, an der Stirn. Diese ganzen Ströme werden so geschickt über Fourier-Analysen so geschickt verschaltet, dass wir also 168 Eingänge haben. Das System arbeitet mit 2 Prozessoren, ist also enorm schnell, kann in der Zehntelsekunde 280.000, sagen wir mal, Reize detektieren und die sofort korrigieren. Misst aber nicht nur als Frequenzscanner oder als Resonanzgerät, indem man die Werte, die das System in den Körper hineinschickt, abwartet. Also der Körper muss dann wie ein Spiegel reagieren und schickt die wieder zum System zurück. Das heißt, wir können das dann mit Normwerten vergleichen, um zu sehen, wo die Defizite sind und können die auch sofort ausgleichen. Also ein Beispiel. Wenn ich zum Beispiel in der Bauchspeicheldrüse Insulin bilden will, wir wissen ungefähr, dass Insulin etwa eine Herzzahl von 50 Hertz braucht, ja, um die Vorstufen von Insulin zum Beispiel zu bilden. Das ist ein sehr großes Molekül und im Gegensatz zum Beispiel zu Nervenzellen, die brauchen 2 Hertz oder Knochen brauchen nur 7 Hertz. So, das nehmen wir mal an, der Diabetiker hat aber nur 42 Hertz zu bieten. Und deshalb spritzt er ja auch Insulin, weil die Vorstufen überhaupt nicht mehr gebaut kriegen, das Insulin selbst.
Und dann ist das System in der Lage, ihm wirklich in Millisekunden sozusagen die Frequenzen über Photonen in die DNA hineinzuschieben, die er braucht, auch um an diese Herzzahl wieder zu kommen. Und man konnte nachweisen, dass wirklich innerhalb von Sekunden Mikrotrops von neuen Insulinvorstufen entstehen und Insulin. Ja. Also das ist fantastisch und das kann man natürlich mit allen Systemen machen. Das KIO ist sogar in der Lage, emotionale Dinge zu verändern oder Traumata. Wir wissen zum Beispiel von 2 großen amerikanischen Studien, das war sehr mutig, 2006 von der Southwestern und von der Stanford University, konnte man nachweisen, dass Krankheiten eigentlich im Wesentlichen dadurch entstehen, dass wir Traumata nicht verarbeitet haben. Die sitzen also in allen Zellen, nicht nur im emotionalen System, wie wir das in der Psychiatrie immer lernen. Und und diese Traumata verursachen wirklich teilweise einen Stillstand der Mitochondrien, also auch in den Energiebahnen. Die verursachen natürlich, dass wir uns ständig, wir haben es ja am Anfang schon besprochen, immer wieder Dreck reinziehen. Das heißt also plusgeladene Quanten, die also für Unordnung sorgen. Und jetzt mal körperlich gesprochen, sorgen sie dafür, dass wir die Glucose nicht zu Pyruvat, das ist also das, was auch im Bein vorkommt, was die Mitochondrien zum Leben brauchen. Also dass wir nicht nur Pyruvat bilden, sondern dass wir genau das Gegenteil machen, nämlich das, was wir vom Muskelkater her kennen, nämlich Laktat bilden. Ja. So, und das heißt also nochmal traumatische, pathologische Zellbilder, so nennen die das, ja, bilden also wirklich organisch gesehen einen riesigen Laktatring um die Zelle herum. Die Zelle ist dann viel größer und natürlich kann das KIO dann die Stromstärke, Widerstand, Spannung messen, die natürlich hier viel verändert sind gegenüber der normalen Zelle, die aus Glucose Pyruvat und damit Energie herstellt und viel kleiner ist. Ja? Und kann das korrigieren. Das heißt, wir können also innerhalb von Sekunden sehen, wann ist das Trauma passiert und was für eine Art von Trauma war das eigentlich und können das korrigieren, was man sicherlich mit der Psychotherapie so schnell nicht machen kann. Ja. Ja. Und vor allem natürlich auch mit einer anderen Nachhaltigkeit. Das ist immer das Problem, dass der Weg in der Psychotherapie zu sagen, ich muss das, dann muss ich dann mal drüber reden und dann wird das, also allein dadurch, dass ich das anspreche, die Vorstellung, dass dann die Probleme gelöst werden. Deswegen sind sie trotzdem im Feld und in den Zellen drin. Also das Aussprechen ändert an dieser Struktur eigentlich gar nichts. Diese Grundvorstellung ist richtig. Man wird also eher retraumatisiert und verliert auch noch Energie, indem man in die alten Dinge wieder hineingeht. Liebe Zuschauer, wir blenden die Internetseite der Klinik von Professor Edinger www.inacarp.de und dem Encke-Institut www.encke-institut.lv ein. Kontaktmöglichkeiten, Informationsmöglichkeiten über die Dinge, die wir heute im Bereich Therapie und im Bereich Diagnostik ankratzen konnten, die wir euch vorgestellt haben. Und es wird einfach deutlich, was inzwischen möglich ist und was einfach nur mit der entsprechenden Offenheit und mit dem entsprechenden Stehvermögen dann auch umgesetzt werden kann. Und wenn ihr gesundheitliche Probleme habt, einfach den Kontakt aufnehmen. Es gibt kein Unheilbar. Das ist die wirklich wichtige und gute Nachricht. Es gibt immer einen Weg. Man muss einfach nur ihn dann beschreiten. Und in diesem Sinne, wie immer, ein herzliches Dankeschön für das Interesse und die Aufmerksamkeit. Tschüss und auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Mal.